3, 2, 1. Dafür müsste man ihn auf die Wand stellen. Aber Sie haben es doch selbst gehört, er will nicht mehr führen. Tun Sie, was Sie wollen, das waren exakt seine Worte. Das sind doch alles hohle Phrasen. Was soll das heißen? Sie können Fähigeland nicht finden. That's Wir not. müssen jetzt handeln. That's not. I'm not gonna. Ugh. Ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen, Feiglinge, Verhalten, Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich. Die Generalität ist doch der Stolz des deutschen Volkes.